Psalm 11. Dem Chorleiter von David. Bei Jahwe berge ich mich. Wie könnt ihr zu mir sagen, flieh Vogel in die Berge? Da, die Gottlosen spannen den Bogen, legen den Pfeil auf die Sehne, um die mit redlichem Herzen aus dem Dunkel zu treffen. Ist die Grundordnung zerbrochen, was richtet da der Gerechte noch aus? Jahwe ist in seinem heiligen Palast. Jahwe, im Himmel ist sein Thron. Seine Augen schauen auf die Menschen herab. Keiner entgeht seinem prüfenden Blick. Jahwe prüft alle, die ihm gehorchen und die ihn missachten. Und wer Gewalt liebt, den hasst er von Herzen. Über die Gottlosen lasse er Fangnetze regnen. Feuer, Schwefel und Glutwind fülle ihren Kelch. Denn Jahwe ist gerecht und liebt Gerechtigkeit. Den Aufrichtigen schaut er an. Psalm 12. Dem Chorleiter auf der Scheminit, ein Psalmlied von David. Hilf, Jahwe, der Fromme ist nicht mehr, die Treuen unter den Menschen sind weg. Einer belügt den anderen, sie reden mit glatter Zunge und spielen ein doppeltes Spiel. Alle Schmeichler und großmäuligen Schwätzer möge Jahwe vernichten, alle, die behaupten, durch unsere Reden siegen wir, unsere Lippen sind unsere Stärke, gegen uns kommt niemand an. Ja, sagt Jahwe, jetzt greife ich ein, denn die Armen erleiden Gewalt, die Elenden seufzen, ich bringe den Bedrückten Befreiung. Die Worte Jahwes sind rein wie Silber, geschmolzen im Tiegel aus Ton, siebenfach von Schlacke befreit. Jahwe, du hältst immer, was du versprichst, behütest den Frommen vor diesem Geschlecht, auch wenn die Gottlosen überall sind und ihre Gemeinheit immer schlimmer wird. Psalm 13. Dem Chorleiter. Ein Psalmlied von David. Wie lange noch, Jahwe, vergisst du mich ganz? Wie lange noch verbirgst du dich vor mir? Wie lange noch sollen die Sorgen mich quälen? Ist Tag für Tag Kummer in mir? Wie lange noch wird der Feind mich bedrängen? Schau doch her, antworte mir, Jahwe, mein Gott! Gib Licht meinen Augen, dass ich nicht in Todesnacht falle, dass mein Feind nicht sagen kann, ich habe ihn erledigt, dass meine Bedränger nicht jubeln, weil ich ins Wanken kam. Ich baue auf deine Gunst. Mein Herz soll über deine Rettung jubeln. Singen will ich Jahwe, denn er hat mir Gutes getan. Psalm 14. Dem Chorleiter von David. Nur Narren reden sich ein, es gibt keinen Gott. Sie sind völlig verdorben, ihr Treiben ist ein Greuel, und keiner ist da, der noch Gutes tut. Jahwe blickt vom Himmel auf die Menschen herab, will sehen, ob einer dort verständig ist. Nur einer, der Gott wirklich sucht. Doch alle sind abgewichen von ihm. Sie sind alle verdorben. Keiner tut Gutes, nicht einer ist da. Wissen die Bösen denn nicht, was sie tun? Sie fressen mein Volk, als äßen sie Brot. Und gewiss rufen sie Jahwe nicht an. Doch werden sie mit Schrecken erfahren, dass Gott zu den Gerechten steht. Die Hoffnung der Armen wollt ihr zerstören?
doch Jahwe gibt ihnen sicheren Schutz. Wenn doch die Rettung aus Zion bald käme, wenn Jahwe die Not seines Volkes wendet, wird Israel jubeln und Jakob sich freuen. Psalm 15. Ein Psalmlied von David. Jahwe, wer darf Gast in deinem Zelt sein? Wer darf wohnen auf deinem heiligen Berg? Wer ohne Tadel lebt und tut, was recht ist vor dir, wer durch und durch wahrhaftig ist und andere nicht verleumdet, wer seinem Freund nichts Böses antut und seinen Nachbarn nicht kränkt. Wer den Verworfenen verachtet, aber die Gottesfürchtigen ehrt. Wer sein Versprechen nicht ändert, auch wenn es ihm Nachteile bringt. Wer keine Wucherzinsen nimmt und sich nicht bestechen lässt, gegen Unschuldige auszusagen, der wird niemals wanken. Kapitel 3. Mein Sohn, vergiss meine Weisung nicht, behalte meine Vorschriften im Herzen. Sie geben dir ein langes Leben und sichern dir Jahre im Frieden. Nie sollen dich Liebe und Treue verlassen. Bind sie um deinen Hals und schließ sie in dein Herz. So findest du Gunst und Anerkennung bei Gott und den Menschen. Vertraue Jahwe mit ganzem Herzen und stütze dich nicht auf deinen Verstand. Such ihn zu erkennen bei dem, was du tust, dann räumt er die Hürden aus deinem Weg. Halte dich nicht selber für weise, sondern fürchte Jahwe und meide das Böse. Das ist Heilung und Wohltat für dich. Ehre Jahwe mit deinem Besitz, mit dem Besten von dem, was du erntest. Dann füllen sich deine Scheunen mit Korn und deine Fässer mit jungem Wein. Mein Sohn, verachte nicht die Belehrung Jahwes, werd nicht unwillig, wenn er dich ermahnt. Denn wen Jahwe liebt, den erzieht er streng, wie der Vater den Sohn, den er gern hat. Wie glücklich ist der, der Weisheit fand, der Mann, der Verständnis erwarb. Denn Weisheit besitzen ist besser als Geld und besser als Gold zu gewinnen. Sie ist viel kostbarer als Perlen, dein ganzer Schmuck kommt ihr nicht gleich. In der rechten Hand bietet sie langes Leben und in ihrer linken Reichtum und Ehre. Ihre Wege sind Wege der Freude und ihre Pfade führen zum Glück. Sie ist ein Lebensbaum für den, der sie ergreift. Wer an ihr festhält, ist glücklich zu preisen. Durch Weisheit hat Jahwe die Erde gegründet, durch Verstand den Himmel hingestellt. Sein Wissen brachte die Meere hervor, ließ Regen aus den Wolken rieseln. Mein Sohn, verliere es nicht aus den Augen, bewahre Umsicht und Besonnenheit. Sie sind das Leben für dich und ein schöner Schmuck für deinen Hals. Dann gehst du sicher deinen Weg, dein Fuß stößt nirgends an. Wenn du dich hinlegst, schreckst du nicht auf, legst du dich nieder, erquickt dich dein Schlaf. Du fürchtest dich nicht vor plötzlichem Schrecken, dem Grauen, das über Gottlose kommt. Denn Jahwe steht dir bei, er bewahrt deinen Fuß vor der Falle. Versage keine Wohltat dem, der sie braucht. Wenn du helfen kannst, dann tu es auch. Sag nicht zu deinem Nächsten, komm später wieder, morgen gebe ich es dir, wo du jetzt schon helfen kannst.
Plane nichts Böses gegen deinen Nächsten, der vertrauensvoll neben dir wohnt. Geh mit keinem grundlos vor Gericht, wenn er dir nichts Böses tat. Beneide Gewalttätige nicht, wähle keinen ihrer Wege, denn Jahwe verabscheut den, der auf Abwegen geht, doch dem Aufrichtigen schenkt er Vertrauen. Im Haus des Frevlers ist der Fluch Jahwes, doch die Wohnung des Gerechten segnet er. Ja, mit Spöttern treibt er Spott, aber den Demütigen erweist er Gnade. Weise kommen zu Ehren, die Narren tragen Schande davon.